Und nun kommt eine Straßenbahn gefahren und endlich einmal, dies ist ja eigentlich ein Straßenbahndepot, und zum ersten Mal kommt eine richtige Straßenbahn reingefahren und auf der Straßenbahn steht etwas, was Sie alle verstehen, et trude küt. Und außerhalb von Köln weiß man natürlich nicht, was das bedeutet, das muss ich erst übersetzen, das heißt, die Trude kommt. Und da weiß man auch nicht, wer die Trude ist, in Köln weiß man auch das. In Köln weiß man auch, wer Willi ist und wer Hennes ist, das weiß man einfach. Da kommt sie also, die Theaterprinzipalin, die ihre Stücke selber schreibt, die Sängerin, die Schauspielerin mit viel Herz und viel Humor, Trude Herr. Hallo, herzlich willkommen, guten Abend. Trude. Trude, man darf doch Trude zu Ihnen sagen. Ja, aber sicher, ja. Ich bin sehr froh. Den Namen habe ich seit Geburt. Ja, ich bin sehr froh, sonst müsste ich Frau Herr sagen. Ja, bringt Sie das in Verlegenheit? Naja, das ist etwas verwirrend. Ne? Ja, ist das verwirrend? Am Schluss würde ich Herr, Frau sagen. So verwirrend? Oh, so früh am Abend schon. Wie soll das noch werden? Na, wenn es draußen nicht warm ist, dann wollen wir uns was warm machen. Ja, natürlich, mit Trudchen. Herrlich. Trude, Ja. Sie kommen mitten aus den Proben. Ja. Sie spielen ein neues Theaterstück. Ja. Natürlich wieder ein selbstgeschriebenes. Ja, mein 7. ist es. Und wir sind sozusagen in den letzten Proben. Heute in 14 Tagen ist Premiere. Unser Stück heißt Massagesalon Dance. Und das habe ich wieder selbst geschrieben, wie Sie sagen. Ich habe ein paar Plakate gesehen, da stand nur Massagesalon Dance und dann eine Telefonnummer. Ja. War das von Ihnen? Ja, das war sozusagen ein Werbetrick, nicht? Aha. Also wir haben da auch sehr zweifelhafte Anrufe bekommen und die haben dann gesagt, ja, kann man bei Ihnen mal, ich sage, sicher, können Sie mal Theaterkarten kaufen. Und dann hat man gesagt, was kostet das denn bei Ihnen? Dann haben wir gesagt, von 13 bis 22 Mark. Es kommt darauf an, wo Sie sitzen. Ja, es war sehr irreführend. Und dann haben die gleich gesagt, ja, wissen Sie, meine Frau hatte auch sowieso gesagt, ich sollte anrufen und so. In Wirklichkeit wollte das ja nicht wollen. Die haben das... Was ist das für ein Stück? Ja, also das Stück handelt, ist schlecht gesagt, ja, das Stück spielt in 2 nebeneinander liegenden Häusern, wo ein Massagesalon solide ist und der andere eben nicht solide. Also einer, da können alle Kassen und auf der anderen Seite, da können alle Massen. Und nun kommt schon mal die Oma, nicht, die da die 12 Massagen, die Rheumamassagen hat, die kommt schon mal in den unsoliden Salon und der Kegelclub, der einen aufziehen will, nicht, der kommt dann zu dem Masseur und dann ist eine Schlägerei und so weiter und so weiter. Wenn man sowas schreibt, dann muss man doch wissen, wie das da in Wirklichkeit ist. Haben Sie denn Studien betrieben? Ja, also wissen Sie, das ist ja mir als Frau ziemlich verwehrt. Nicht? Ja. Also ich konnte direkte Studien vor Ort nicht betreiben. Nicht? Und dann habe ich meine Freunde gebeten, da doch mal eben zu recherchieren. Und die haben auch sehr detailliert die Inneneinrichtung beschrieben. Und wie ich dann auf Dialoge kam, haben sie gesagt, ja, wir haben uns unterhalten. Und dann war auf einmal Sense. Ne? Da waren die nicht bereit, da mehr Preis zu geben. Nun will ich ja auch nicht so, ich sage, ich will ja kein Sittengemälde. Nein, außerdem haben Sie ja eine reiche Fantasie. Ja, natürlich. Ja, aber ich glaube, die geht immer so beim normalen Bürger so haarscharf daneben. Nicht? Was sind denn für Figuren in dem Stück? Sie sind natürlich... Also ich habe beide Massagesalons und dann ist da einer, also in den sie sich verliebt hat, das ist ein Schlagersänger aus den 50er Jahren, nicht? So einer mit Schnäuzer und Bärchen und der sagt, hat immer so verführerische Sachen drauf und sie ist ja Mitglied im Willi Schneider Fanclub, nicht? Und ja, das ist ein Krampfadergeschwader, die machen dann immer so Ausflüge nach dem Drachenfels und so und da hat sie diesen Schlagersänger kennengelernt, der hat sich an ihre vollen Busen geworfen und das ist nun also dieser ominöse Besitzer und der sagt, Sie sind viel zu schade für diese Bruchbude, meine kleine Madonna und der will ihr dann die große Welt zu Füßen legen und so weiter und so weiter. In Wirklichkeit ist es eine Talmi-Welt, aus der sie gerettet wird durch einen Zuckerbäcker, Konditor. Und der Schlagersänger geht dann dahin, wo er eigentlich hingehört, aufs Altenteil. Na,
Also ich muss sagen, es klingt sehr spannend. Ja, ich glaube, also Hals- und Beinbruch, Männer, Mama kloppen. Singen Sie auch wieder, Trude? Ja, ich singe in diesem Ding, singe ich 3 Lieder. Eins, das war mal bei Ihnen in der Show. Letzte hat die Sonja Reiter gesungen. Das hieß auf Deutsch, in Englisch heißt Er will so weit. Ich überleb's. Ja, in Deutsch, ich überleb's, richtig. Und das sind ja so Damen, die da immer Trouble mit den Männern haben. Also ich muss ja sagen, also ich habe da mein Leben lang keinen Trouble mit den Männern gehabt. Ah, Nicht? prima. Nein, ich bin immer mit Männern gut ausgekommen. Toll. Und deswegen singe ich in diesem Stück, also ich bin da durch, ich habe es geschafft, ich bin da durch. Ich bin da durch. Heißt das so, Kölsch? Ja, ich bin da durch, ja. Trude singt natürlich auch bei uns, aber nicht dieses Lied. Nein, aus dem letzten Ein Stück. anderes Lied. Ja, aus dem letzten Stück. Der große Und zwar, meine Damen und Herren, weil nicht alle Kölsch verstehen, haben wir uns gestattet, eine Untertitelung vorzubereiten in Hochdeutsch. Wir haben dazu einen sogenannten Schriftgenerator und daran sitzt eine Schriftgeneratorbedienerin und das ist die charmante Frau Weißbart. Hallo. Frau Weißbart, sind Sie bereit? Ja, Frau Weißbart ist bereit. Gut, meine Damen und Herren, das Lied, das die Trude jetzt singt, ist aus dem Musical Cabaret. Und das ist kein Zufall. Vor wenigen Minuten hat im ZDF Liza Minnelli Cabaret gesungen. Und es gibt nur 2, die Cabaret singen können. Liza Minnelli oder Trude Herr. Und niemand dazwischen. Und wir haben Trude Herr. Löwe finster sitzt Pütze Klösche, mit grünen Augen und mit Fusse Hirsche. Et lude runter auf die leere Straße. Der Peter kütt nicht, hätt it verlassen. Am Sonntag war noch alles voll Gefühle. Sie kletzte Dienstag jedet Kitsch und Bühle. Am liebsten dedet doch im Hetze wie. Et sitzt allein zu Hus, kütt net nie. Och, Klösche, kriech doch nicht, mach dich doch nicht kaputt. Träg dir den beste Bluten an und jangens fort. Klösche, was sitzt allein auf der Boot? Für wie die Musik, und lach dir ins Blut, für wie der Rhythmus ja, gerne Kabarett ja, ganz nom Kabarett. Trinke jeder Swing, nur dich in Sinn, zögt dir ne neue Jung und lass die Jäger zimmeln, doch laufe, dass dir ne Föß nur nicht auf der Uhr, hör auf die Headstart schlägt, noch bist du schön und jung doll tot, noch ist es nicht mehr spät, ich sage, lass dich und lass dich entjohn. Jetzt dir enden soll noch bist du schön und jung doll. Noch bist du schön und jung doll tot. Noch ist es nicht wow! Sie sind viel zu schade für diese Bruchbude, meine kleine Madonna. Herzlichen Dank, Trude. Vielen Dank. Tschüss.